Ja, hallo, hier ist Julian von techfocus.de und hier haben wir mal ein paar Ohrhörer mal wieder. Wir haben schon vor kurzem mal von Bang& Olufsen Ohrhörer gehabt, die relativ hochpreisig lagen, glaube ich bei 150 Euro. Diese hier sind relativ günstig für 50 Euro zu haben, haben auch ein Mikro eingebaut. Und natürlich auch eine Fernbedienung und sollen sehr, sehr guten Sound versprechen. Die Kopfhörer wurden uns direkt aus Schottland zugeschickt von RHA, ein Hersteller, der mir bis jetzt noch relativ unbekannt war. Aber die versuchen sich womöglich gerade auch hier durchzusetzen und wir schauen einfach mal, was in der Verpackung denn so enthalten ist. Wir machen das hier oben mal auf. Da haben wir auch schon direkt die Verpackung kaputt gemacht, aber das ist leider nicht so gut gelöst hier oben. So geht's auf. Ja, man kennt es, die Verpackungen der Hersteller leider nicht sehr optimal. Schauen einfach mal kurz, was hier drin ist. Also wir haben hier einmal, schauen wir kurz hier hin, sehr, sehr viele wie sagt man, Aufsetzer. Wenn wir mal hier die kurz rausnehmen. Wir haben hier einmal so einen doppelten Ohrhörer irgendwie, ich weiß gar nicht, also es sollte wirklich für jedes Ohr vermutlich etwas dabei sein. Wir haben dann hier einmal noch mehr für Noise Cancelling mäßige Dinge mit hier noch so einem orangenen Teil, das vermutlich ja, wie gesagt, fürs Noise Cancelling zuständig ist. Hier auch noch in verschiedenen Größen, vermutlich auch noch Ersatz Ohrstecker, sodass hier wirklich jeder auf seine Kosten kommen wird. Jetzt haben wir uns gar nicht die Verpackung an sich angeschaut, also haben wir ganz einfach mal hier kurz gezeigt, wie das Ganze inspiriert wurde von was, also von dem Ergonomic Sound of a Trumpet, also wird dann hier der Sound durchgeleitet, soll deswegen einen guten Sound geben. Noise Isolation, das heißt, es soll wirklich im Umkreis sehr, sehr wenig mitbekommen. 1,5 Meter Kabel gibt es hier, verschiedene, wie eben schon gezeigt, wie sagt man, Adapter, Stecker, ein Carry Case, das heißt, können wir es auch ohne Probleme mitnehmen. Wir haben hier ausgewogenen Klang, 3 Kanäle und so weiter. Also ja, ist nicht sehr interessant. Schauen uns lieber mal die Kopfhörer an sich an. Die sind dann hier in so einem Plastik drin verpackt. Machen wir mal kurz hier raus. Ja, soll ich das schon direkt hier umgedingst, okay. Ja, hier, wie gesagt, der kleine Beutel, der schon auf der Verpackung beschrieben war. Also hier wird dann, hier kann man die Kopfhörer dann eben reinmachen, wenn man eben auf Reisen geht, dann liegen die nicht so irgendwie doof in der Tasche rum. Sehr, sehr gutes Material, da kann man bestimmt auch hier mal das Smartphone ab und zu reinigen, wenn man das will. Sollte alles möglich sein. Schauen wir uns mal kurz die Kopfhörer an, nehmen hier noch diese kleine Umhüllung hier ab, wenn ich das hier abbekomme. Ja, so, ja, da haben wir es, machen noch kurz hier mal das Kabel auf. Ja, wir haben hier das Kabel. Ja, wie gesagt, nicht sehr spannend. Das Kabel, können wir vielleicht kurz erwähnen, das ist hier mit Stoff überzogen, soll deshalb vielleicht nicht so viel Umgebungsgeräusche übertragen. Das hatten wir oft, zum Beispiel bei den Creative-Varianten, dass da einfach Kabelgeräusche übertragen wurden, wenn man da irgendwie rangekommen ist, dass man da eben die Geräusche dann im Ohr hatte. Wird vermutlich oder hoffentlich hier nicht der Fall sein. Wir haben hier einmal die Teilung des Kabels, also es sollte wirklich auch für jeden Kopf dann geeignet sein, und für jede Ohren haben hier natürlich einmal die Fernbedienung am Kabel direkt, mit hier in der Mitte eine Taste, vermutlich um die Titel weiterzumachen. Jetzt kurz unscharf, genau. Plus minus, um die Lautstärke natürlich zu ändern. Und hier hinten sehen wir einen ganz kleinen Punkt. Das wird vermutlich das Mikrofon sein. Ja, das war's eigentlich. Jetzt zeige ich noch kurz hier oben die Hörer an sich. Mach das mal hier kurz weg. Ja, man sieht schon relativ hochwertig aus, also hier so verchromt, fühlt sich auch beim ersten Mal anfassen irgendwie stabil an.
Und ja, ich denke mal, das sind ganz solide Kopfhörer. Wir werden natürlich noch ein paar Zeilen auch dazu schreiben, wie sie sich dann wirklich anhören und wie sie sich vor allem zur höherpreisigen Konkurrenz schlagen. Und ja, werden euch dann auf techfocus.de darüber berichten. Ja, das war's von den RHA MA450i Ohrhörern mit Mikrofon. Gibt's derzeit bei Amazon für einen guten Preis von nur 50 Euro zu kaufen. Das heißt, wenn man hier zum Beispiel die EarPods von Apple oder so nicht mag, kann man hier direkt hier zugreifen und kann, ja, wie gesagt, diese günstigen und hoffentlich sehr guten Kopfhörer dann eben kaufen. Ja, vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Tschüss!